gibt wirklich nichts auf einer Wanderung oder Trekking-Tour, was einem so sehr den Spaß verderben kann wie Blasen, Abschürfungen oder generell Fußmuskelschmerzen. Irgendwann kann jeder Tritt wirklich die Hölle sein. Das kann zum kompletten Tourabbruch führen. Auch für mich war das am Anfang ein riesiges Thema. Erst die Blasen, die habe ich dann irgendwann in den Griff bekommen, und in den letzten Jahren waren Fußmuskelschmerzen immer das, was für mich wirklich die Tagesetappenlänge begrenzt hat und vor allem auch den Spaß. Mittlerweile habe ich verschiedene Strategien entwickelt, habe hunderte Sachen versucht, habe meine Ausrüstung optimiert, sodass ich wirklich 10 Schritte identifizieren konnte, die das für mich jetzt ein für alle Mal gelöst haben. Und auf den letzten Touren konnte ich wirklich bis zu 50 Kilometer am Stück laufen, ohne irgendwelche Abschürfungen oder generelle Schmerzen zu haben. Und diese 10 Schritte möchte ich euch jetzt mal zeigen. Der offensichtlichste erste Schritt ist es, da sich natürlich mit den richtigen Schuhen zu beschäftigen und sich einmal ein Modell auszuwählen, was verschiedene Kriterien erfüllt, um so wenig Blasen zu haben und so bequem wie möglich zu sein, um wenig Fußmuskelschmerzen zu produzieren. Die Schuhe sollten sehr leicht sein, die sollten sehr luftdicht sein, denn wir wollen eine große Trockenheit im Schuh. Wenn der Schuh mal nass wird durch Schweiß oder Umwelteinflüsse, dann soll er beim Laufen auch wieder trocken werden. Deswegen rate ich hier von membranbasierten Gore-Tex-Schuhen zum Beispiel ab, und auch sollte er über eine sehr breite Zehenbox verfügen, so wie bei meinem Modell hier gerade. Sorgt das dafür, dass die Zehen wirklich bei jedem Schritt anders landen und gar nicht erst wirklich an den Seiten scheuern und vor allem die Zehen auch vorne gar nicht komprimiert sind. Ein anderes Thema ist dann noch die generelle Dämpfung, die der Schuh hat. Meine, wie ihr seht, ist hier sehr dick, und das sorgt natürlich dafür, dass man beim Laufen gerade im urbanen Gebiet auf viel Asphalt größeren Komfort hat. Das letzte, was man noch beachten kann, ist der sogenannte Drop, also die Stellung der Ferse hinten, wie hoch die ist. So sorgt man dann dafür, dass es entweder eine größere Belastung im Mittelfuß gibt oder vielleicht auch das Knie und das untere Bein ein bisschen mehr einbezogen wird. Generell sagt man, dass weniger Drop besser für Fußmuskelschmerzen ist. Das ist aber definitiv eine Präferenzgeschichte, an die man sich langsam rantasten muss. Ich habe auf meinem Kanal wirklich ausführlich schon über Schuhe gesprochen, auch konkrete Modelle mal miteinander verglichen. Wenn ihr wie in diesem Fall geeignete Trailrunner sucht, um keine Blasen zu haben, dann schaut gerne mal da rein. Als zweiten Schritt solltet ihr euch dann mit möglichen Erweiterungen zu eurem Schuhsystem beschäftigen. Einerseits können das wirklich Gamaschen sein, und die setzt man ja zwischen Schuh und Schienbein hier am Fuß an, damit beim Laufen weniger Staub, Dreck, Kieselsteine und sonstige Sachen wirklich zwischen Schuh und Socke kommen können. Denn das sorgt beim Laufen natürlich für extra Reibung und führt dann zu Abschürfungen und Blasen. Außerdem sorgen Gamaschen immer dafür, dass weniger Feuchtigkeit, vielleicht auch wenn es draußen nass ist und regnet, in den Schuh kommt und man durchaus dadurch ein besseres Klima hat. Andererseits sollte man sich überlegen, separate Einlegesohlen zu bestellen. Und damit meine ich jetzt nicht maßgeschneiderte Dinge vom Orthopäden. Das kann auch sinnvoll sein, falls ihr da Probleme habt. Aber diese Einlegesohlen, die standardmäßig bei Trailrunnern dabei sind, sind meistens das, wo Hersteller am meisten dran sparen. Und gerade wenn ihr günstige Modelle kauft, die auch in Ordnung sind, solltet ihr vielleicht diese 1 mm dicken Einlegesohlen dann ersetzen. Und bereits für 5 oder 10 Euro bekommt man dann wirklich Modelle. Da gibt es weiche, die mehr Dämpfung haben. Da gibt es harte, die für eine bessere Gewichtsverteilung sorgen, die den Schuh dann nochmal deutlich aufwerten. Ich werde euch mal zu beiden Produkten, Gamaschen und Einlegesohlen, unten ein paar Empfehlungen in die Beschreibung packen. Da könnt ihr selber mal schauen, was da für euch in Frage kommen könnte. Und dann bleiben natürlich noch die Socken übrig, über die man sich hier im dritten Schritt Gedanken machen kann. Und für mich ist ja das Material erstmal gar nicht so wichtig und im Vordergrund. Ich selber nehme zwar synthetische Materialien, aber auch viele andere sind da durchaus geeignet. Mich interessiert eher die Bauform und das Sockensystem, nenne ich es mal. Denn man könnte zum Beispiel eine Socke wählen, die über 2 Schichten verfügt. Das ist ja eine sogenannte Wright Sock oder eine Reibungslos-Socke, die jetzt 2 Schichten integriert. Eine etwas dickere und eine dünnere, die drüber liegt. Und das sorgt dafür, dass diese beiden Sockenschichten aneinander reiben, statt dass der Fuß die ganze Reibung aufnimmt und dadurch Blasen entwickelt. Das hilft vielen sehr, sehr stark. Man kann natürlich auch seine normale Socke nehmen und eine zweite, dünnere Socke drüber ziehen. Manche arbeiten da auch zum Beispiel mit Nylongewebe. Eine andere Variante, die ich bevorzuge, weil am Ende hatte ich nur noch Blasen zwischen den einzelnen Zehen, statt wirklich am Rand meines Fußes. Und dafür habe ich dann Zehensocken gewählt. Zum Beispiel von Injinji das Modell hier. Und die trage ich jetzt nur noch, habe die auch gerade hier an. Und seitdem ich die trage, habe ich eigentlich keine Blasen mehr. Auch die gibt es in verschiedenen Dicken, verschiedenen Längen. Da ist eigentlich für jeden was dabei. Ich präferiere die ganz kurzen. Die haben noch oben ja so ein dickeres Band hier dran, sorgt auch dafür, dass da weniger
Dreck in den Socken selber reinkommt. Sieht am Anfang ein bisschen komisch aus, musste ich mich auch erst dran gewöhnen, aber hat für mich wirklich alles verändert. Und als Kombination könnte man dann natürlich noch sagen, falls man immer noch Probleme mit Blasen hätte, man zieht dann noch eine zweite, dünnere Socke drüber, um dann die Reibung zu absorbieren. Habt ihr euch dann vor der Tour dementsprechend vorbereitet, geht es im 4. Schritt jetzt um eine Strategie, die ihr während der Wanderung am Tag tun könnt, die ich mir wirklich mittlerweile über die Jahre angeeignet habe und eigentlich jetzt immer automatisch schon mache. Hier wäre das zugegebenermaßen gar nicht notwendig bei diesem weichen Waldboden, aber wenn ihr irgendwo unterwegs seid, wo wirklich sehr viel Asphalt ist, sehr viel harter Boden, sehr viel Forststraßen, auch mit komprimierter Erde oder Asche, dann hat man teilweise nach 10, 15 Kilometern schon wirklich sehr, sehr starke Fußmuskelschmerzen. Und hat man die einmal, ist es meistens zu spät. Dann tut jeder Schritt weh und man muss dann eigentlich lange Pause machen oder eine Nacht drüber schlafen. Deswegen ist es eine viel bessere Idee, direkt schon morgens ab Kilometer 1 präventiv sich um weichen Boden zu kümmern. Und das kann man machen, indem man einfach aktiv immer die weichste Stelle bei einem Weg sucht. Das ist meistens der Rand, wo noch ein bisschen Laub liegt, noch nicht allzu tiefes Laub oder Gras wirklich mit Zecken wartet, sondern der Asphaltrand oder auch bei Forststraßen sehr häufig, weil natürlich Fahrzeuge da langfahren, der Mittelstreifen, wo die Erde dicker ist oder Wiese legt. Und man gewöhnt sich irgendwann daran, läuft dann immer so ein bisschen zick und zack da rum, aber das hilft wirklich und das war für mich etwas, was viel verändert hat, sodass man dann wirklich an sehr langen Tagen auch nicht diese Druckschmerzen am Fuß hat und eigentlich macht es mittlerweile auch Spaß, immer den optimalen Pfad über so einen Weg zu finden. In meinen nächsten Videos geht es übrigens auch um das Thema Zecken, wo sie sich draußen beim Wandern am meisten aufhalten und wie man sie vor allem vermeiden kann und darum, wie man seine Ausrüstung zu Hause zwischen den Touren am besten lagern kann. Wenn dich diese Themen auch interessieren, denk darüber nach, meinen Kanal zu abonnieren. Was ich hier gerade ansonsten mache, ist eine Pause und das wäre auch mein 5. Schritt gegen Blasen- und Fußmuskelschmerzen. Einerseits sich um seine Pausenintervalle Gedanken zu machen. Statt vielleicht 1 oder 2 größere Pausen am Tag, machen viele kleinere Pausen. Für mich klappt das zum Beispiel alle 6 bis 8 Kilometer ganz gut. Und das Erste, was ihr dann macht, wenn ihr euch hinsetzt, ist die Schuhe auszuziehen. Das kann nervig sein, gerade wenn man dann 5, 6, 7 Pausen am Tag macht, aber man muss da ein bisschen Disziplin beweisen, sich auch zwingen. Gerade auch wenn man Gamaschen dann hat, ist das ein bisschen nervig, aber es bringt euch total viel. Ihr könnt quasi dabei zugucken, wie dann Wasserdampf vom Schweiß, von Nässe, vom Regen vielleicht auch aus euren Schuhen aufsteigt und vor allem eure Socken richtig gut trocknen können. Denn Socken trocknen am Fuß natürlich viel besser, als wenn ihr die irgendwie aufhängen würdet, da ihr auf Fuß warm ist, die Socke über den Fuß gespannt ist und man kann wirklich dabei zugucken in diesen kurzen 5 bis 10 Minuten Pausen, wie Socken und Schuhe immer trockener werden und dadurch natürlich weniger Feuchtigkeit beim Weiterlaufen im Fuß besteht, im Schuh besteht und dann natürlich auch weniger Reibung und Blasen stattfinden. Und Pausen kann man nicht nur nutzen, um sich auszuruhen oder was zu essen, sondern nutzt das wirklich, um eure Füße hochzulegen. Das kann man entweder machen, indem man sich wie hier auf den Boden legt, vielleicht mit einem Sitzkissen drunter oder seinem Poncho als Unterlage, dann auf einem Baumstumpf drauf geht oder auf Bänken mache ich das auch ganz gerne. Hab den Rucksack dabei auf, lehne mich an meinen Rucksack und hab die Beine wirklich auf der Lehne der Bank. Und das ist einerseits total angenehm, um sich zu entspannen und andererseits sorgt das dafür, dass die Beine oben liegen. Das heißt, das ganze Blut aus den Füßen rausgehen kann und der Fuß dann so ein bisschen an Schwellung auch verliert. Und das merkt man wirklich, wie der Fuß dann auch pocht, gerade wenn es ein bisschen später ist, man schon 20, 30 Kilometer in den Füßen hat. Und alle 6 bis 8 Kilometer hilft das wirklich, immer die Fußschmerzen zu verringern. Also hier geht es weniger um Blasen, aber mehr darum, dass der Schuh dann einfach weniger wehtut. Und ihr merkt es sofort, wenn ihr loslauft, dann ist es erstmal für ein paar Kilometer wieder deutlich angenehmer. Was ihr dann auf jeden Fall während der Pause als 7. Schritt auch noch immer tun solltet, ist euren Fuß dann zu dehnen oder sogar zu massieren. Das Massieren kann einerseits mit der Hand passieren, das kann mit dem Trekkingstock passieren, den man da drüber rollt, oder manche nehmen sich auch einen kleinen Korkball mit, den man dann auf den Boden legen kann und dann im Prinzip darüber rollen kann. Ich mache das persönlich nicht. Mir reicht das Dehnen. Während ich also meine Füße hochlege, dann beuge ich meine Zehen wirklich einmal komplett den Fuß, bis es dann sehr weh tut und strecke ihn dann in die andere Richtung. Das mache ich mit beiden Füßen die ganze Zeit im Wechsel. Man merkt dann irgendwann verkrampft der Fuß so ein bisschen und dann ändere ich die Position quasi wieder. Und das reicht, das einfach mal 2, 3 Minuten zu machen und der Druck, der dann auf dem Fuß herrscht und das konstante Strecken und Dehnen sorgt auch dafür, dass die Schwellung weggeht, dass der Fuß sich mal ein bisschen anders bewegt, dass andere Muskulatur belastet wird. Und ich verspreche euch, wenn ihr dann loslauft, dann fühlt sich das teilweise so an, auch nur nach 5 Minuten, als wenn ihr eine ganze Nacht ausgeschlafen hättet. Dann ist es als 8. Schritt auf jeden Fall sinnvoll, sich über die restliche Ausrüstung
Ausrüstung neben den Schuhen, Socken und den Strategien des Tages Gedanken zu machen. Zum Beispiel über das gesamte Rucksackgewicht, was man trägt und das eigene Körpergewicht. Denn jedes einzelne Gramm macht sich bei jedem Schritt auf dem Fuß als Belastung bemerkbar. Das sorgt natürlich für größere Fußmuskelschmerzen und stärkere und kräftigere Reibung, die dann für Blasen sorgt. Überlegt euch also vorher, was braucht ihr mindestens, was könnt ihr zu Hause lassen. Da habe ich natürlich sehr viele Tipps, gerade zum Ultraleicht-Tracking auch auf meinem Kanal. Ansonsten denkt über die Verwendung von Trackingstöcken nach. Die helfen natürlich bei technischem Untergrund, aber die entlasten natürlich auch total die Füße, denn bis zu 20% des Gewichts werden dann wirklich auf die Arme, über die Stöcker auf den Boden übertragen und dadurch hat man viel weniger Schmerzen. Und das merkt man, wenn man die vernünftig benutzt, auch am Ende des Tages, dass man Ermüdungserscheinungen in den Armen hat, wo man ansonsten das nur bei den Füßen hätte. Dann gilt es im 9. Schritt jetzt noch die sogenannten Mikroreibungen im Fuß zu vermeiden. Und die entstehen einerseits dadurch, dass der Rucksack, wenn er nicht richtig befestigt ist, beim Laufen natürlich wippt. Und je nachdem wie voll er ist, zum Beispiel mit 10 Kilo, kann das Wippen dazu führen, dass der Schuh auch beim Tritt im Fuß reibt und dadurch Abschürfungen und Blasen entstehen. Das kann man einerseits vermeiden, indem man natürlich Hüftgurte und Schultergurte und Brustgurte ordentlich einstellt und gut verzurrt. Andererseits auch das richtige Packen im Rucksack entscheidend. Schwere Gegenstände sollten nah am Rücken liegen, leichte dann eher außen, sodass das Wippen und Ruckeln des Rucksacks beim Laufen natürlich komplett minimiert ist. Auch können Mikroreibungen im Fuß durch die sogenannte Heel-Lock-Schnürung wirklich verringert werden. Das heißt, man benutzt hier wirklich noch die äußeren Löcher, die man an seinem Schuh hat, sorgt dafür, dass die Ferse wirklich sehr eng hier komprimiert wird durch 2 Schnürungen, natürlich ohne den Blutfluss zu verringern und hier vorne die Zehenbox relativ locker sitzt. Und dazu kann man auch einige der mittleren Bänder hier wirklich entfernen. Da gibt es unterschiedliche Schnürungen, aber es soll sicher sein, dass hier hinten natürlich nichts beim Laufen reiben kann. Und als finalen und 10. Schritt empfehle ich dann auch noch gewisses Zubehör für den Notfall und vielleicht für die Pflege unterwegs mitzuhaben. Denn wenn man auch nach all diesen Vorsichtsmaßnahmen noch Blasen bekommt und es kann alles passieren, dann macht zum Beispiel Sinn, Blasenpflaster mitzunehmen. Ich verwende die davon Compeed, die halten sehr gut, haben eine kleine Gelschicht, die dann auch druckbasierte Blasenschmerzen verringern können. Ansonsten ist Tape auch immer ein gutes Backup, zum Beispiel Leukoplast oder auch andere Marken helfen da sehr gut. Das hält auch am Fuß dann über Tage, teilweise auch wenn es sehr warm ist und der Fuß schwitzt oder wenn man duscht, sehr gut. Das sorgt dann für eine glattere Oberfläche, um weniger Abrieb zu haben. Und man muss da keine ganze Rolle mitnehmen, sondern kann es vielleicht um sein Feuerzeug als Ersatz wickeln, um seinen Trackingstock oder vielleicht um eine kleine Filzstiftkappe. Das habe ich in der Vergangenheit auch mal gemacht. Für die Pflege bietet sich dann noch so eine fettbasierte Creme, so wie Hirschtalg an. Das ist heutzutage alles mit synthetischen Fetten. Und da kann man zum Beispiel abends seine Füße mal eincremen, um auch vor Blasen geschützt zu sein, weniger Reibung zu haben. Auch da bieten sich verschiedene Dropper an, sodass man das abfüllen kann und nicht das Ganze wirklich mitnehmen muss. Und man kann natürlich auch mit seinem Messer abends gewisse Teile des Fußes, vielleicht wo sich mal ganz dicke und spitze Hornhaut gebildet hat, abschleifen mit so einem kleinen Messer hier. Ja, das sind meine 10 Schritte, die für mich diese Themen komplett erledigt haben. Ich hoffe, das konnte euch auch ein bisschen helfen. Hat euch das Video gefallen, würde ich mich auch wie immer freuen, wenn ihr mich abonniert. Bis zum nächsten Mal.